Dieses zu erwerbende 5-Zimmer-Einfamilienhaus liegt im Kreis Rendsburg-Eckernförde. Das im Jahr 1982 erbaute Gebäude verfügt über 2 Etagen. Es wird über eine Strometagenheizung beheizt. Das Haus verfügt über einen Keller sowie 2 Außenparkplätze. Es hat 3 Schlafzimmer, 2 Badezimmer und eine Gästetoilette. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 600 Quadratmetern weist das Objekt eine Wohnfläche von ca. 140 Quadratmetern auf. Das Gebäude steht für 210.000 € zum Verkauf. Für weitere Informationen stehen wir Ihnen unter eingeblendetem Kontakt gern zur Verfügung.